Stolze Tante, so gerührt gratuliert Paris Hilton Siss Niki Paris Hilton, 36, ist nun stolze Zweifach-Tante. Vor wenigen Tagen wurden ihre Schwester Niki Hilton, 34, und deren Ehemann James Rothschild zum zweiten Mal Eltern von einem kleinen Mädchen. Und Nikis große Schwester ist jetzt ganz hin und weg von ihrer süßen Nichte. Auf ihrem Instagram-Profil veröffentlichte die Hotelerbin aktuell extrem liebevolle Sätze für ihr neues Familienmitglied und postete diese Worte zusammen mit einem Trollback-Pick von sich und Niki im Kindesalter auf dem Schoß von Santa Claus, Ich fühle mich wie ein Kind am Weihnachtsmorgen. Ich bin so stolz, erneut Tante geworden zu sein. Sie ist so ein wunderschöner kleiner Engel. Willkommen auf der Welt Teddy Rothschild. Und die Bezeichnung des neuen Hilton Sprosses hat auch noch ein ganz besonderes Extra. Denn mit vollem Namen heißt Tochter Teddy Marie Lün und ist somit nach Marie Lün Juna Halley benannt. Die war die Großmutter von und und stand bis zu ihrem Tod vor 13 Jahren in einem engen Verhältnis zu den Schwestern.